Kannst du kurz den Knopf drücken? Nein, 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 nein! Oh mein Gott, schau wieder auf! Jetzt werde ich wieder gefeuert. Oh, sch! Gib mir deine Jacke! Jacke, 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 Jacke! Wieso, wieso, wieso? Haben Sie die hier gesehen, diese Typen? Die haben ein Auto geklaut. Da drüben ist ein Polizist. Der hat überhaupt nicht geholfen. Wisst ihr was? Manchmal muss man... Ach, du sch! Hilfe! Ich versinke. Holen Sie mal Butter. Was? Scheiße. Es wird Zeit für unseren Roadtrip nach N.Y.C. Wir hätten meiner Schwester nicht ihr Auto klauen dürfen, Mann. Sie ist verwollt, sie macht uns kalt. Schön dichthalten. Fetzen stech ich ab, Mann. Wir haben vier Tage Zeit. Wir können uns zurücklehnen, entspannen und Amerika einatmen. Wir sind die einzigen Schwarzen hier. Wer trägt ihr als Helle? Was machst du da oben? Komm da runter! Alles okay? Verdammt! Komm, komm, komm! Was ist das? Der Zoo? Komm, du weißt, dass ich Zoos liebe! Ich hol mir ein Selfie mit dem Gorilla ein. Es ist ein Mensch! Oh mein Gott, oh mein Gott! Wieso sind unsere Schwänze mit chinesischen Finger? Alle! Los, verpisst euch! Oh mein Gott! Mann, das sah ja echt krass aus. Wir wandern in den Knast, das Auto ist geklaut! Vielleicht kann das ja irgendwer reparieren. Wir werden jetzt nicht mehr schlafen. Hilfe! Was klotzt ihr alles um? Kümmert euch um euren Scheiß! Mann! Hilfen Sie mich! Bisse, ziehen Sie ihn wieder hoch. Stell dich drunter unter ihn. Ich steh mich doch nicht da drunter! Ich bin von der Straße! Wenn du von der Straße wärst, würdest du sowas nicht machen! Mmh!